Oh, he has more. Oh, boy, guys. Thanks. Anything? Yes. Mike? Mike? Mike Nick. Nick Mike. Ja. Los, mach Krach, du Sau. Super Rakete. Rakete? Was für eine Rakete? Also wieder. Ach, Parkbremse wieder. So, Öldruck ist da.
Das Laute, das bringt ja auch ein bisschen Kraft. Jetzt wollen wir dann mit dem Einkauf sein. Mit dem Einkaufswagen unterwegs. Der ist geflogen. Der ist ausgestiegen. Are you thirsty or no? Me, yes. Yeah, it's very something. Fresh Und jetzt wie so ein Linienflugzeug. When it's hot, it's better fresh beer. Okay, ganz nett. Jetzt ist endlich Ruhe.